Und herzlich willkommen zu Seven Days to Die. Wir erwarten heute eine grosse Horde und viel, viele Leute, die ohne Hirn auf uns loskommen. Und ich werde grad mal schnell meine Band vorstellen da. Will an den Drums, unser liebe Taktgeber, der Judy. Hallo, Judy. Grüß euch. Wunderbar. Er geht, wie gesagt, den Takt an und wir schauen dann, wie es weitergeht und woher das geht. Und an den Keyboards, der Mann mit 1000 Finger, unser Skarasnik. Hoi, Skarasnik. Hallo zusammen, aber das mit dem Keyboard finde ich jetzt schon gerade ein bisschen krass. Aber okay, hoi. So. Okay, willst du ein anderes Instrument? Willst du den Triangel? Jawohl, das entspricht meinen Fähigkeiten. Mehr? Ah, okay, ist gut. Also, auf jeden Fall würde ich sagen, oh shit, jetzt haben wir es gerade verpasst. Warte. Let's go! Wir starten. Ich komme, das Bild kommt auch und ich bin jetzt gerade am Eintauchen in die schöne, bunte Welt von Seven Days to Die. Wir haben Tag, wie viel? 12. 12? Und es ist 3:30 und ich bin am Verdursten. Ich muss einen Tee haben. Da, übrigens sehen wir den Skarasnik im schönen Pink-Look und da Ja, das bin ich. Unsere wunderbare Judy, wo lang E drücken sagt. Mann! Wieso hast du da eigentlich? Ja, Mann, sorry. Und wieso hat es da hinten dran noch so viel Eis? Muss man fünfmal ein E drücken? Oder wie sieht das aus? Was hast du da weggerührt? Pflanzenfaser. Okay, interessiert mich nicht. Was ist da? Ah, oh, lang E drücken, Mann. Ah, sehr gut. Wer nicht weiss, um was es geht mit dem lang E drücken, der darf gerne in die letzte Folge hineinschauen. Und wir folgen im Judy, weil heute haben wir einen Plan, Ach, oder? Lieber Judy. Was denn? Ja, du bist der. Warte, komm noch da hin. Za, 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 za. Ich hol dich noch ein, ich hol dich noch ein, ich hol dich ein. Ich sag dir's, ich hol dich ein. Aua. Warte. Oh, verdammt. Haben wir genügend Pfeile? Nur so schnell eine Ich Frage. glaube nicht. Aber wir haben dafür einen Plan. Wir machen viel. Das ist ein guter Plan. Das finde ich einen sehr guten Plan. Nein, wieso hast du dich jetzt gerade bewegt? Ich hatte doch noch eine Schwelle, so unser Markenzeichen geben, etwas im Kopf haben. So, also, kommt, wir müssen also wirklich, ich muss Pfeile haben, weil ich habe nicht mehr viel, nur noch 143. Das langt wahrscheinlich nicht allzu weit, aber ich sehe schon, das Karasnik ist dabei, er hat etwas im Kopf und Schau, da hast du gerade so viele. Ich brauche die der nicht. Judy hat etwas im Arm, immerhin. Immerhin. Ah, danke schön, zwei. Sehr gut. Mit denen kann ich gerade ein Zombie mehr abschiessen. Wonderful. Der gibt So, dir also. mehr. Übrigens, haben wir nicht noch irgendwelche Quests auf Lagers? Und wie sieht das aus mit der Party? Wer führt da die Party an? Oh, ich habe noch zwei Punkte, Ich die habe ich kann schon eine vergeben. Invitation bekommen von dir. Ja, ich habe jetzt irgendwie einfach gerade etwas gedrückt. Kick. Ah, ich habe die kicken, Judy. Geil. Hey, Heute bin ich der Partyangeber. Sehr gut. Ich hätte noch zwei Punkte zum Vergeben. Warte, wie intelligent bin ich und wie viel Intelligenz brauche ich? Oh, so habt ihr viele gesehen? Punkte hast du nicht. Schwarzer Puma. Habt ihr ihn gesehen? Verdammt, ich gehe da lieber schnell rauf. Nicht, dass der jetzt kommt zu mir. Aber das mit dem Schatten und dem Pink da unten sieht mega schön aus, Judy. Das ist wirklich gut. Gell? Haben voll Ja, was muss ich sagen. Gefällt mir sehr gut. Aha, unten. Ah, der redet von unten. Ja. Ja, Hab ich muss schon schnell gedacht. Du hast noch die Werkbank voll mit Farben, du kannst alles voll klickern da. Ich nehme gern dann sonst noch etwas zu essen mit. Aber eigentlich kann ich jetzt schnell schauen, wie intelligent muss ich sein. Eine Chemiestation. Hoi, nur verwirrt. Ja, ist kein Problem. Einfach lang E drücken. Gell, wirklich. Es ist wirklich so. Hoi. Es ist im Fall easy. Einfach lang E drücken. Ich Ich mach glaube, wir mich müssen die grad schnell- Playlist umbenennen. Lang E drücken. Ja, lang E. Ah, ich sollte die Folge dann so benennen. Oh, wie habe ich die heutige Folge benannt? Oh, ich weiß es gar nicht mehr. Ich glaube, ich habe sie ganz pragmatisch irgendetwas vor der Blutmondnacht genannt. So, ich mache mich intelligent. Intelligenter, als dass ich bin. Jetzt schaffe ich es dann gleich, gleich, gleich. Ich bin Intelligenz Level 8. Nein, ich bin erst Level 7. Ich muss noch eins intelligenter werden. Mensch! Looten, nicht looten. Looten, natürlich. Looten. Eben, Judy, du Oder bist Quest 10. erfüllen. Du bist 10 Level höher als mir. Ist das allein das Updaten? Ja. Okay. Was durchs Updaten? Wie updaten? Was tust Ja, du das ist schon- updaten? Das ist doch schon am 16. so gewesen, dass es mega viel XP gegeben hat. Weißt du, das mit der Nagelpistole da auf dem Zeug rumhämmern? Oh, das. Aha, okay, das mache ich halt eben nicht. Nein, Das ich überlasse ich den anderen. Ja, brillant längt nicht. Muss schon intellektuell sein. Ist es wirklich intellektuell, das Nächste? Sag mal schnell. Echt jetzt? Tatsächlich. Ich muss einen intellektuellen Intellekt haben, damit ich kann Grease Monkey ein Motorcycle Maniac machen. Aber vor allem, wenn wir ja den Grease Monkey, wir wollen endlich Jeep fahren, alle zusammen. Aber zum Glück sind die anderen wieder einmal gemutet. Aha. Oh mein Gott. Einmal mit Profis streamen. Kannst du das bitte nochmal wiederholen, Judy? Der nur verwirrt hat es nicht gehört. Einmal mit Profis streamen. Ach, wäre das schön. Oh mein Gott. Genius und Mastermind sind auch noch geplant, oder? Natürlich, natürlich. Den Masterplan habe ich, sobald ich mein Velo gefunden habe. Ich glaube, das ist es. Hocken wir doch gerade mal aufs Velo. Also, wo hin geht's? Und, nicht wollen der Valerie in unserem erleuchteten Kreis mitmachen? Der ist jetzt auch fett am 7 Days zocken, oder? Der Valerie hat eben gestern 7 Days gestreamt mit seiner Challenge und ich habe eigentlich auch gehofft, dass er heute noch da dazukommt, aber vielleicht kommt er ja noch später dazu, dass er uns ein bisschen seine Challenge kann näher erklären kann. Was macht er für eine Challenge? Ja, er hat eine Challenge am Laufen. Was ist das Ausrufezeichen? Aber ich komme jetzt nicht, jetzt spielt er 2 Tage 7 Days to Die und hat schon eine Challenge am Laufen. Und hat schon eine Challenge am Laufen. Finde ich stark, finde ich stark. Ja. So von wegen, wir dürfen nie sterben, wir dürfen keine eigene Base bauen und wir dürfen auch eigentlich das Haus nicht modifizieren, wo man ist, sondern eigentlich muss man immer nur rumlaufen. Mhm, das machst du nicht der noch. Wer wie lang lebt. Ah, ich habe mir da looten gehen, ein Dings gemacht, ein Also können wir looten gehen, komm. Ist das rot? Wegpunkt teilen, das wäre der für Verbündete da hinten. Das ist ja eigentlich gerade neben uns. Also das ist nicht so weit weg. Ja, was wir vorher waren, das haben, oh, meine Map ist noch aufgedeckt. Ah, ist das dumm. Was? Das hast du mal von vorne anfangen, oder was? Nein. Schau, wir gehen looten. Ja, wir kommen. Also ich gehe looten, zusammen mit dem Skara. Und der Judy, der tut unsere Horde noch Base sicher machen. Umgekehrt, unsere Base noch Horde sicher machen. Ich nicht. So, das Gebäude haben wir wahrscheinlich schon gelootet, so wie es aussieht. Da wird es wahrscheinlich nicht mehr drin da. Hallo, Zombies? Ja, ich glaube auch. Ja, das haben wir schon gelootet. Also das eigentlich ist das erste Gebäude, das wir gemacht haben, weil Girls draufstehen. Aber ich höre schon wieder irgendwo irgendein Zombie. Ja, das Ja, ist es sind respawned, gerade aber da gibt es keinen Loot mehr. Nein, da gibt es nichts mehr zu looten. Wir müssen, ich muss den schnell da wieder löschen. Ah, falsche Taste. M habe ich wollen. So, was ist das gewesen? Lootbox. Nein, was? Wie habe ich das da? Auf Looten gehen. Looten gehen, löschen. Aber wir So. haben doch ein Militärgebäude gemeint, gar nicht das. Aber wir sollten im Fall schauen wegen Essen und Trinken. Einfach, dass ich es auch noch einmal erwähnt habe. Haben Also, wir wir fahren dort im Pinky hinten an. Aha, oh, okay. Oh, Ey. das ist jetzt aber nicht hinten nachher gewesen. Ah, geh mal auf die Seite da. Hey, das Problem ist jetzt keine Map mehr aufgedeckt, das ist jetzt ein bisschen mühsam. Da links sind wir gewesen. Also, dann gehe ich voraus halt. Also komm. So. Ja, ich habe schon wieder keine Ausdauer. Ich bin wieder mal zu 100 Stunden mit meiner Ausdauer. Mein Gott, du deine ewige Platte. Ich habe Durst, ich habe Hunger, ich habe keine Ausdauer. Ja, es ist ja so. Leider kann ich das nicht ändern. Da hat es noch ein Zombie, wo ihr könnt, flach machen. Einfacher. Bist mal ein bisschen positiv, nicht immer am Jammern. Ja, du hast recht. Es ist schließlich Weihnachten und wir haben uns fest, fest vorgenommen, heute ganz freundlich zu sein zueinander. Ich glaube, da innen sind wir nicht gewesen. Ich glaube im Fall schon. Ich bin, glaube, mit dem Aber ich sehe nie einen Eingang, der nicht offen wäre, oder? Doch, da. Also du meinst das da, oder? Nein, nicht das, sondern da das Garagengebäude da, ein bisschen weiter hinten. Wir sind total an einem anderen Ort. Aber das ist ein Garagengebäude? Müllhalde dort. Oder Müllhalde, ja, es kann sein, da mit dem Kran drinnen. Oh ja, dort gehen wir rein. Ich komme zu dir. Ich komme zu dir. Kran, das tönt gut, das tönt nach Höhe. Ah, da Das tönt nach Höhenangst. Oh, warte. Ich brauche vielleicht Honig. Aber da sind wir nicht rein im Fall. Ja, also ich gehe mal rein. Gerade. Tschk. Yeah! Ja, Honig dabei. Sehr gut. Ich kann mich wieder infizieren lassen. Wo bist denn du jetzt? Welche Farbe bist du? Blau? Gell? Hä? Gelb. Wo sind ihr? Verdammt. Kein Blau? Kommentar. Gelb, Judy. Um was geht's? Da. Nicht da. Ja, wo wir Ist sind. gut. Die Frage Ist ist gut, ich eher, hab wo dich du gefunden. bist. Ja, ich habe dich gefunden. Ich komme, ich komme, ich komme. Das ist definitiv nicht gut. So, ich habe noch ein Zombie mitgebracht, für die, was interessiert, aber das kommt nicht bis dahin. So, das ist definitiv nicht gelootet da, jawohl. Sehr schön, ich kann wieder etwas lesen. Was wollen wir lesen? Habe ich das schon? Ich weiß es nicht, auf jeden Fall lese ich es. Da hinten kommt die Mutter. Oh, Ja, das heißt ja einen schönen guten Tag. Oh, schau jetzt. Der Valaray ist selber am 7 Days Spiel und hat in 5 Minuten Horden nach. Wenn ich das natürlich gecheckt hätte. Oh. Habe ich natürlich nicht gecheckt. Valaray, selber schuld. Jetzt musst du halt ohne mich die Hordennacht überstehen. Was macht ihr da? Zombies töten. Ja, ich sehe schon. Eine Leichenansammlung macht ihr da. So. Ja, das ist jetzt wirklich schade, weil ich hätte eigentlich beim Valaray gern zugeschaut, wie er jetzt die Horde übersteht in seiner Challenge. Aber ich mag mich jetzt nicht irgendwie da wieder auslocken. Das scheisst mich an. Ich werde jetzt eigentlich da auch zu unserer Hordennacht kommen. Das da wollte ich. Zack. So geht das. Sind ihr schon reingegangen ins Gebäude? Nein, wir sind noch da. Also ich bin noch draussen, Judy, ja. Ich auch. Ja, ich tue auch mal draussen alles noch weg. Ich bin da auf diesen Müllhalden oben mal. Ja, da komme ich nicht durch. Da haben wir schon alles gelootet, so wie es aussieht, hä? Ja. Nein, wirklich. Oh, warte, das nehme ich mit. Oh, das wollte ich mitnehmen. Hallo, geht's noch? Oh, ich merke gerade auch, ich muss noch schnell etwas. Wer nimmt das Auto voneinander? Bin ich der? Du bist schon Muss ich das so, Auto fahren? ich glaube, ja. Ja, ich bin wieder der. Ist okay. So. Der nur verwirrt schaut sicher auch beim Valaray gleichzeitig zu und der kann uns ja immer ein bisschen updaten, was es dort hinten so Ja, das geht. stimmt, das wäre eine gute Idee. Weil ich habe das wirklich jetzt, ich habe nicht so weit gedacht, dass der Valaray so süchtig ist nach dem Game, dass er jetzt heute gerade noch die Hordennacht machen will. Ich habe gehofft, er könne ein bisschen warten. So, ich gehe rein. Und zwar durchs Fenster. Da. Ja, die Autos können wir dann nachher noch rausnehmen. Auseinander. Hallo? Hallo? Alles Fenster. Niemand zu Hause? Das ist ja schon gelootet da. Aha, da ist schon einer drin. Sag doch das! Da. So, nehme ich halt den Fernseher voneinander. Weil Fernsehen schauen will ja heute eh niemand. Oh, nein, verdammt, falsche Taste. Mist, macht nichts. Und natürlich bin ich wieder mal am Verdursten. Wie könnte es auch anders sein? Ja, haben wieder mal die Platte. Ich höre etwas. Woher? Von da? Aha, okay. Wo haben wir da? Ah, da können wir gerade zwei, drei, hä? Sehr schön. Gerade mal eins auf die Fritte geben. Oh. Autsch! Denkt, ich kann nicht immer daneben hauen. Zwischendurch muss ich doch auch treffen. Hörst du auf? So. Hey, jetzt stehst du noch mal auf. Willst du mich verarschen eigentlich? Oder? Wo bist du? Verdammt, wo bist jetzt du hin? Na super, ich komme von oben. Schau mal rauf. Wo rauf? Judy, schau Ich bin mal ja hinter. Ich bin gerade oben reingekommen. Ganz allein da. Ah, da sind wir. Gut. Also, was nehmen wir? Alles mit, was wir haben und wollen? Sehr schön. Ich bin ganz auf dem Dach oben und es nützt genau nichts. Das ist nichts, Also da hat es wirklich nichts. Das ist ja alles leer. Ja, die Also, auch Müllhalde wenn ich ist. frisch durchsuche, es hat nicht viel Gescheites drin. Drei Klebband ist bis jetzt das Beste. Wow. Müllhalden sind am Anfang vom Spiel gut, weil du meistens Kochtopf findest, aber nachher ist so. Ja, der Kochtopf hat ich gefunden. Also gut, der Müllhalde ist für nichts gewesen. Sind wir uns einig. Dann nehme ich jetzt da noch schnell das Auto voneinander. Ja, ich nehme schnell das auseinander. Hui, Oh, Entschuldigung. was ist denn das denn? Ja. Nein, Oh, und dann bin ich ja nachher schon wieder voll. Das ist ja gut, das ist ja super. Jetzt haben wir das von der Kiste her. Judy! Du hast etwas im Arm. Da hat's nichts, oder? Nö. Hallo? Ja, wir müssen ein bisschen etwas Episches looten, nicht da das Noob so. Ja, das Problem ist, der vom Episch ist aber ein bisschen. Ich glaube, es Wo gibt ist immer der? so ein Episch hier. Wo ist der Episch? Genau. Das ist die große Frage. Was ist denn in der anderen Stadt? Dort hat es grosse Gebäude gehabt. Ah, das heisst, wir müssen aber wieder dort rausfahren. Und ich bin jetzt ziemlich voll. Es lohnt sich jetzt auch nicht von der Zeit her, aber dass wir morgen einen Loot-Ausflug in die andere Stadt machen. Ah ja, es ist schon ziemlich spät, ich sehe es. Da hat es wahrscheinlich Aber nur das drin. Wasserwerk da vorne, das haben wir noch nicht gemacht. Das ist nicht schlecht. Das hat eine schöne Schatzkammer. Apropos, was machen wir in der Nacht? Kann jemand schnell vor dran, wo Holz dabei hat, die Kiste her tun, vor dem Wasserwerk? Bitte, bitte, bitte. So, Aber gehen wir an. Das ist schön. Es ist Weihnachten, wir sind freundlich zueinander. Gelootet, das ist im Fall leer. Das so würde wie mich ich das da- sehr überrascht. Wahrscheinlich so leer wie der Schreimweh das letzte Mal. Aha, ja, ich sehe es. Also ich bin Machst da du mal die nicht. Kiste? Machst du die Kiste? Ja, Gut. Wunderbar. Dann nehme ich da mal schnell noch gerade das Auto voneinander, wo jetzt noch mehr Platten hat wie vorhin. Das hat Aber so ist schon viele interessant, Platten, da die Frames es vorne dran. versinkt gerade im Erdboden. Die Ja, Frames eben, habe ich. Nein, die habe ich gemacht. Oh nein, lassen sie doch! Weil ich dort einmal einfach kann Wasser holen, ohne dass ich da das ganze Gewusel durch muss. Schnell über die Mauer und hinten dran ist gerade der Wassertank. Ach so. Also, ich habe sie nicht weggenommen. Nee, ich habe sie weggenommen. Was sind die da schon am Umschiessen? Niemand schießt. Ich höre doch jemanden schiessen. Hast du eine Kiste gemacht, Judy? Ja, beim Eingang. Habe ich sie offen Ah, oder sehr muss ich sie gut. aufschliessen? Es wäre noch gut, wenn sie offen wäre. Ich wäre noch froh drum, wenn sie offen wäre, ja. So, dann kann ich nämlich da mein Zeug auch noch reinrühren. Liebes Kara, ich Ja, habe was? es wieder mal super gut getroffen bei dir. Sehr schön. Wieso? Ja, einfach weil du gut aussiehst. Mit dem Pfeil im Kopf. Zeig mir. Aha, zwar die Lockpicks hätte ich können eigentlich gerade mitnehmen können. Die könnte man vielleicht brauchen. Es sind zwar nur zwei, aber. So, ich komme, ich komme, ich komme. Oh, Oh! Oh! Noch rote Augen, du, das blöde Ding. Oh, jetzt bin ich. Ich höre noch auf Ey. mit dem Game. Das ist tschüss. Soll ich helfen? Nein, ja, wir haben alles im Griff. Oder, Judy? Natürlich. Gehen wir alle da rein. Ich Ah. müsste zwar vielleicht eine Schmerztablette nehmen, einfach, dass ich noch eine genommen habe. Da geht's auf und ab. Ja, ich laufe mal euch nach, oder? Weil ich kenne sie schon, aber ich freue mich immer, wenn ihr so geschockt werdet. Geht's da raus? Weißt du das gerade? Da geht's raus, ja. Ja, wir schauen jetzt schnell nach. Ja, da geht's raus. Von Okay. was werden wir geschockt? Machst du mir ein bisschen Sorgen? Wo sind ihr jetzt? Rauf oder runter? Rauf. Dürfen sie auch sagen, damit ich weiss. Also weißt, Kommunikation ist das halbe Leben. Nur so. Rauf! Ja, wo rauf? Weißt, ich kann da auch noch rauf. Da, da geht's auch rauf. Aber ja. Ups, ich bin runtergefallen. Aha, lässt du mich voraus, oder was? Uiuiuiui. Also dann lass mich. Oh, du blöder Zombie! Ich hab nichts gesehen. Was ist Ja, aber passiert? ich, es hat gewedert. Ich habe einen ganz verblüteten Bildschirm. Ha! Bin schneller gewesen. Was ist das echt PEGI 18? Hoffentlich schon. Ja, ist PEGI 18. Natürlich. Ist jetzt da gerade etwas runtergefallen? Ja, ich habe dir gerade zugeschaut, wie du nicht runtergefallen bist. Ist da oben drauf etwas? Nein. Habe ich ja Glück gehabt. Hat's da überhaupt etwas in diesem Wasserturm? Wasser. Wasser. Also wenn ich da jetzt reingehe, Das ist Komm, Kläranlage im Fall. kann ich einfach ins Wasser rein und verrecken dann? Nein! Nein! Aua! Ich habe mein Bein gebrochen. Ich auch. Ha! Dann schaue ich, dass ich meins nicht breche und gehe da ganz vorsichtig runter. Ich finde es mega nicht lustig. Juhu! Ich habe es geschafft, nicht zu verrecken. Komme ich da irgendwie schneller runter? Ja, spring. Nein. Also ja, ausser ich würde aussen runtergumpen und es euch gleich machen. Ja, das hättet ihr gern. Ich gehe einfach mal da runter. Okay, da komme ich rauf. In dem Fall hat es da aber im Fall nichts, wirklich nichts mehr. Also kann man da nicht in den Keller, das kann ich gar nicht. Mal runter, im Keller. Aber. Dort warte ich schon, weil Wo ich hat es bin einen runtergefallen. Keller?